Ja, ich weiß, dass ich da eigentlich mehr versprochen habe in Sachen Videos, aber ja, Jungs, es ist einfach so mit der Zeit. Ich bin irgendwie den ganzen Tag am Rennen und mich um alles selber kümmern und hier und da und dort. Und es hätte eigentlich auch nochmal jemand anfangen sollen, auf 450 € Basis zur Verstärkung für Versand. Aber die Person hat sich das anders überlegt. Also wir suchen immer noch jemanden auf 450 € Basis zur Verstärkung im Versand. So viel dazu. Eigentlich wollte ich euch heute den Lader hier hinter mir zeigen und erklären. Der Lader ist eigentlich für eine normale Überholung bei uns im Haus. Das werden wir uns immer genau anschauen, was damit ist. Hier haben wir zuerst die Einlasshälfte. Die ist soweit unbeschädigt. Dichtleistenführungen sind okay. Die Laufflächen haben Minimalverschleiß. Dann haben wir hier den Verdränger. Auf der Seite die Dichtleistenführungen sind okay. Allerdings haben wir hier auf der Lauffläche schon deutliche Riefenbildung und es hat zwischen der Grundplatte und der Kammerwand hier auch schon einen richtigen Absatz gegeben. Hier sieht das ja genauso schlimm aus. Da spricht man dann von einer Einlaufspur, in diesem Fall sogar von einer sehr tiefen Einlaufspur. Auf der anderen Seite des Verdrängers haben wir hier leider eine beschädigte Nut. Da ist die Nutenwandung komplett weggerissen. Und hier im weiteren Verlauf ist die Nut ja verbogen, eingerissen und auch schon überall sehr dünn. Als letztes haben wir dann hier die Auslasshälfte. Die Dichtleistenführungen sind ohne Beschädigungen. Allerdings haben wir auch hier auf der Lauffläche hier eine richtig tiefe Einlaufspur. Da messen wir doch einfach mal die Einlaufspur jetzt aus, wie tief das Ganze schon ist. 60,9 mm und wir sollten eigentlich nur 59,5 mm in der Tiefe haben. Beim Umbau auf G65 werden eben genau diese Laufflächen tiefer ausgefräst. Das hier ist jetzt eine G65 Hälfte und ihr könnt es sehen, überall sind die Laufflächen im Gehäuse neu ausgefräst, sprich tiefer gesetzt. Ja, wie ihr gesehen habt, das Gehäuse wird nachgefräst, das Gehäuse wird damit tiefer, die Kammertiefe wird größer und da brauchen wir dann natürlich logischerweise auch einen Verdränger, der wieder dazu passt, wo auch die Kammer, also der Bereich hier, höher ist. Und das ist dann der G65 Verdränger. Das Ganze ist im Prinzip wie beim Verbrennungsmotor. Wenn der Zylinder verschlissen ist, wird der Zylinder neu gebohrt, neu geront, damit der größere Kolben reinpasst, was eben bei uns der größere Verdränger ist. So, ich hoffe, das hat dem einen oder anderen die G65 Umbausache klarer gemacht, weil manche Leute verstehen das noch nicht so ganz. Und ja, wenn ihr Fragen habt, einfach drunter schreiben, beantworten wir gern. Bis zum nächsten Mal, vielen Dank, ciao!